Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir beten den Rosenkranz zum heiligsten Antlitz Jesu. Verheißungen Gottes des Vaters vom 1. August 2012 zu diesem Rosenkranz an Mary Conde. Betet diesen Rosenkranz um Bekehrung an 41 Tagen und ich löse mit Jesus und Maria jedes Anliegen. Ich wandle es in Heil. Wenn ihr dieses Gebet betet, ich segne alle, die dieses Gebet beten. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, Erbarme dich unser und der ganzen Welt. Herr, zeige dein Antlitz und wir werden gerettet werden. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf. Sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir rufen zu dir. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesus auf, seine Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz von Wunden bedeckt, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz In unendlicher Liebe Bittere Tränen vergießend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In unendlicher Liebe Bittere Tränen vergießend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In unendlicher Liebe Bittere Tränen vergießend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In unendlicher Liebe Bittere Tränen vergießend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In unendlicher Liebe Bittere Tränen vergießend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In unendlicher Liebe Bittere Tränen vergießend Bittere Tränen vergießend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Himmlischer Vater Wir opfern dir Die unendlichen Verdienste Und Schmerzen deines Heiligsten Antlitzes Des heiligsten Antlitzes Jesu auf Sein kostbares Blut Seine Wunden und Tränen Um zu deiner größeren Ehre Und für das Heil Unserer Seelen Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz Mit Hohn und Schmach Überhäuft Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Mit Hohn und Schmach Erbarme dich unser Himmlischer Vater Himmlischer Vater Wir opfern dir das Blut Und die Tränen Unseres geliebten Herrn Jesus Christus Auf Um unsere Wunden Zu heilen Amen Amen Himmlischer Vater Wir opfern dir die Unendlichen Verdienste Und Schmerzen Deines heiligsten Antlitzes Jesu auf Sein kostbares Blut Seine Wunden und Tränen Zu deiner größeren Ehre Und für das Heil Unserer Seelen Heiligstes Antlitz In tiefem Schweigen Die furchtbarsten Qualen Erduldend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In tiefem Schweigen Die furchtbarsten Qualen Erduldend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In tiefstem Schweigen Die furchtbarsten Qualen Erduldend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In tiefstem Schweigen Die furchtbarsten Qualen Erduldend Erbarme dich unser Wir rufen zu dir Heiligstes Antlitz In tiefstem Schweigen Die furchtbarsten Qualen Erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in Furcht... Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Schmerzen erduldend und Qualern, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz, in tiefem Schweigen, die furchtbarsten Qualen erduldend und Qualern, Die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Heiligstes Antlitz, in tiefstem Schweigern, die furchtbarsten Qualen erduldend, erbarme Dich unser, wir rufen zu Dir. Schlussgebet O heiligstes Antlitz Jesu, vom Wunden und Blut entstellt, Du Offenbarung der göttlichen Liebe und Barmherzigkeit, wir beten Dich an durch das schmerzhafte, unbefleckte Herz Mariens und möchten Dir im Namen und für alle Seelen Sühne leisten, für alle Beleidigungen, die Dir zugefügt wurden, gib, dass wir die Prüfungen und Leiden unseres Lebens in geduldiger Liebe auf uns nehmen, um sie vereint mit Deinem unendlichen Opfer, dem himmlischen Vater zur Genugtuung darzubringen, für die Rettung der Seelen. Lass uns, o Herr, die wir heute Dein schmerzensreiches Antlitz verehren, einst im Himmel Dein chlorreiches Antlitz schauen, und Dich mit Maria, Deiner Mutter, allen Engeln und Heiligen ewiglob preisern, Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kindelieb, uns allen Deinen Segen gib, Amen. Amen. Amen.